Die Grundsätze und Ideale West-Tiroler Schützenwesen Treue zum Väterglauben Treue zum Volk und Heimat Treue zum Tiroler Schützenbrauch Ehrfurcht vor unseren ruhmreichen Vorfahren Jederzeit hochzuhalten Und Allzeit zu bewahren So wie meine Pflichten in der Kompanie So wie meine Pflichten in der Kompanie Und im Südtiroler Schützenpunkt Gewissenhaft zu erfüllen Und jedem Kameraden Brüderlich zu begegnen So wahr mir Gott helfe Herzlich Willkommen